Hallo, ich bin der Christian, Werkstattleiter von IPC Computer und ich möchte euch heute den Tausch einer kompletten Display-Einheit zeigen. So, wir haben hier ein HP Spectre X360, ein sehr edles Gerät, können wir uns gerade mal anschauen. Das Display gebrochen, vermutlich durch einen Sturz. Im Genaue ist das Modell 13-4132NG. Das gibt es aber auch noch in andere Variante und andere Farbe. Ja. So, schalten wir das Gerät mal ein. Wie man sieht, das Display selbst funktioniert noch, aber der Touchscreen davor ist defekt. Lässt sich auch nicht mehr über den Touch bedienen. So, bei dem Gerät ist es so, dass es die Einheit nur komplett gibt. Zwar inklusive Scharnierkabel, Displaydeckel und so weiter. Das heißt, man muss das Grundgerät aufmachen und die komplette Display-Einheit abschrauben. Das sind hier 8 Schrauben im Boden drin, die habe ich mittlerweile schon rausgenommen. Und dann kann man die Bodenplatte abnehmen. Indem man irgendwo ansetzt, wo es sich löst. Bei so einem edlen Gerät sollte man natürlich ein bisschen vorsichtig vorgehen. So. Als nächstes, wie immer, den Akku abstecken. So. Und dann kann man sich eigentlich auch schon dran machen, die Scharniere abzuschrauben. Auf der einen Seite geht es nicht, da ist der Kühler im Weg, das heißt auch dieser muss weg. Was man vorher schon machen kann, ist das Kabel abstecken. Einmal vom Display selbst, wobei das nicht so gut geht bei dem Gerät, aber ja. Und zum anderen die beiden WLAN-Antennen, die sitzen auch in der Display-Einheit. So, dann müssen wir den Kühler abschrauben. So, dann sind es im Prinzip nur noch die 4 Schrauben der Scharniere. Die Schwierigkeit bei der ganzen Sache ist jetzt nur, die Display-Einheit vom Grundgerät
wegzubringen. Das ist ein bisschen eine Spielerei, wie es am besten geht. Bei dem Gerät lässt sich das Display ja um 360 Grad drehen. Ja. Hier ist die Schraube und die WLAN-Karte noch ein bisschen im Weg. Ich schraube die gerade mal weg. Die ist reingesteckt. Und mal schauen, ob es dann besser geht. Es klemmt immer noch ein bisschen. So. Wie gesagt, ist ein bisschen Spielerei, muss man ja ein bisschen vorsichtig vorgehen. So. Beim Anstecken der neuen Einheit ist natürlich genau das Gleiche. Im Prinzip, so wie die andere weggegangen ist, müsste die neue auch wieder dran gehen. Schauen wir mal, ob es auch wirklich so ist. So, einmal. So, zweimal. Schraubt man es am besten gleich ein bisschen fest. Muss man ein bisschen aufpassen, dass man das Kabel nicht verklemmt. So. Dann schlagen wir es einmal um. Schließe das Kabel noch an. Das machen wir weg. Kommt hier sonst nur in den Weg. Die größte Schwierigkeit ist bei dem Gerät, dass man so wenig Platz hat und alles ein bisschen wie Formelei ist. Da muss man sich aber einfach die Zeit nehmen. So. Dann haben wir noch die WLAN-Karte. Und die beiden WLAN-Antenne.
So. Dann schrauben wir den Kühler wieder drauf. Und dann testen wir, ob es funktioniert. So, jetzt kann man den Akku wieder anschließen. So, schalten wir das Gerät nochmal ein. Jetzt fährt es auch hoch, müssen wir nachher noch die BIOS-Einstellungen korrigieren. Touch funktioniert auch wieder, wie man gut sehen kann. Somit war die Reparatur erfolgreich und der Kunde bekommt sein hochwertiges Notebook wieder funktionstüchtig zurück. Hat euch das Video gefallen? Würde man uns über ein Abo, Kommentar oder eine Bewertung sehr freuen. Danke.